Hallo und herzlich willkommen zu meinen Health Hacks auf dem YouTube-Kanal der Europäischen Gesellschaft für Schlafgesundheit. Ich bin Hannes und ich erkläre euch heute, was den typischen Schnarcher ausmacht. Obwohl prinzipiell jeder zum Schnarcher werden kann, gibt es doch eine Reihe von Faktoren, die die nächtliche Geräuschbildung fördern. Schnarchen ist eher Männersache. Nach einer Studie der Semmelweis Universität Budapest schnarchen ca. 45% aller Männer über 18. Bei Frauen liegt der vergleichbare Anteil hingegen nur bei 24%. Der Grund für die unterschiedliche Verteilung auf die Geschlechter liegt im Hormonhaushalt begründet. Da der sich bei Frauen in den Wechseljahren stark verändert, sind es verstärkt die älteren Damen, die schnarchen. Bei übergewichtigen Menschen kommt es zu Fetteinlagerungen im Körper. Das weiß soweit jeder. Die wenigsten aber wissen, dass es auch im Mund- und Rachenraum zu Ansammlungen von Fett kommen kann. Dadurch wird der Atemschlauch im Rachen zusätzlich verengt und das Schnarchen gefördert. Vor allem die krankhaften Formen des Schnarchens, wie die obstruktive Schlafapnoe, entstehen auf diese Weise. Eine US-Studie aus dem Jahr 2008 kommt zu dem Ergebnis, dass bei leicht bis moderat adipösen Männern ca. 40% unter obstruktiver Schlafapnoe leiden. Bei den schwergradig adipösen Patienten liegt dieser Anteil sogar bei 40 bis 90%. Anatomische Besonderheiten können das Schnarchen ebenfalls begünstigen. Im Bereich des Mundes können vergrößerte Körperteile wie beispielsweise das Gaumenzäpfchen, das Gaumensegel oder aber der Zungenmuskel die Atemwege beeinträchtigen und dadurch das Schnarchen fördern. Im Bereich der Nase ist der Auslöser oft eine verkleinerte Nasenöffnung oder aber vergrößerte Nasenmuscheln oder Polypen im Nasenbereich. Schließlich können auch Kieferfehlstellungen wie ein Fliehkinn dafür sorgen, dass es Probleme mit dem Schnarchen gibt. Alkohol und besondere Medikamente können auch zu lauten Nächten führen. Beide Drogenarten entspannen den Körper und damit auch die Muskulatur im Rachenbereich. Das schlaffe Gewebe wird dann durch die Atemluft in Vibrationen versetzt und das löst das Schnarchgeräusch aus. Übrigens, wenn es um Alkohol geht, gibt es keine Unterscheidung. Bier löst genauso gut Schnarchen aus wie Wein. Zu den schnarchfördernden Medikamenten zählen in erster Linie Schlaf- und Beruhigungsmittel, die Stoffe enthalten wie Benzodiazepine, Barbiturate oder Antihistaminika. Wer raucht, belastet seine Atemwege. Das weiß jeder. Zigarettenrauch kann zu Verdickungen oder Verwachsungen im Gewebe führen. Die daraus resultierenden Engstellen sowie die aufgeraute Gewebeoberfläche führen dann zu Luftverwirbelung und die lösen das Schnarchgeräusch aus. Damit haben wir das Fahndungsfoto des typischen Schnarchers bzw. der typischen Schnarcherin fertig. Wenn ihr so jemanden trefft oder einer der Figuren hier selbst ähnelt, dann kommentiert einfach unser Video oder schaut gerne mal auf esshealth.org vorbei. Dort haben wir Lösungen für alle Schnarchprobleme parat.